Hier trinken die Gäste natürlich gerne mal ihren Chin, Cognac, Whisky. Einer hat die Karte, wie viele Bars sich auf der Europa befinden. Das sind sechs. Das war die Validaire, die Poolbar, die Havanna, die Getzki-Bar, die Plano-Bar und die Sandi-Bar. Jetzt wird die normale Bars angeschaut und wo darf die Bern mehr drauf werden.